Hast du gelesen? Ja, natürlich. Ja, dann sag was. Ach, Lore, was soll ich denn da sagen? Du weißt alles, was ich dazu sagen könnte. Sie ist unsere Tochter, Harry. Ja, natürlich ist sie unsere Tochter. Sie bleibt auch immer unsere Tochter. Aber du weißt genau, dass mir ihr desaströses Privatleben allmählich am Arsch vorbeigeht. Ich wusste, dass du das sagen würdest. Ja, und warum fragst du dann? Denk mal dran, wie verliebt wir waren. Also ich war anfangs überhaupt nicht verliebt in dich. Ich fand dich steif, dröge, du warst überhaupt nicht mein Typ. Ach, ist ja schön, das nach mal so vielen Ehejahren mal zu erfahren. Also ich frag mich ja dann nur, warum es dann doch eine Liebesgeschichte mit uns wurde. Naja, weil ich ja irgendwann gar keine andere Wahl hatte, so wie du mich belagert hast. Ich hab dich nicht belagert, ich hab um dich geworben. Ja, weil du sie nicht gekriegt hast. Ach, das ist doch lächerlich. Also, wäre ich nur einen Funken in Mira verliebt gewesen, glaubst du, ich würde das heute nicht zugeben? Ja, du gibst das mit Verena ja auch nicht zu. Weißt du was, hör endlich auf, ja, mit deinem ewigen Gemecker. Ich kann das nicht mehr hören, ich dulde das auch nicht. Das macht mich einfach krank. Du machst mich krank, das macht mich alles krank. Lore, komm mal her. Ja. Nicht weinen, bitte. Mein Gott, ich hab einen Spaß gemacht, ich hab's nicht so gemeint. Jetzt heul nicht, trink einen Schluck Bier. Nicht das alte. Gib mir eine neue Flasche. Ich mag kein Pissbier. Das ist kein Pissbier. Wohl. Ist ganz warm. Was ist denn bloß los mit dir? Immer hast du gesagt, dass du es großartig findest, dass ich diese dämlichen Schlipse nicht trage. Wie schön ein offenes, weißes oder schwarzes Hemd ist. Weißt du, ich kann mir ja einen weißen Seidenschal umhängen, aber eine Krawatte, die kriegt keiner an mich ran. Nicht mal auf deiner Beerdigung. Ach, du denkst jetzt schon an meine Beerdigung? So gefällst du mir besser. Wir werden doch jetzt nicht anfangen, uns nach spießigen Spielregeln zu richten, die unser ganzes Leben lang nicht galten. Nein, du hast recht. Was soll ich denn anziehen, lang? Nee, bloß nicht. Du hast doch gar kein langes Kleid, doch, oder? Doch, diesen roten Seidenrock und dazu ein schönes Oberteil. Nein, mach das nicht. Das ist Zirkus. Wir putzen uns nicht raus. Zieh eine schöne Hose an und deinen schwarzen Samtbläser von Armani. So siehst du immer am besten aus. Ich kann doch da nicht in Hosen hingehen. Ja, dann gehst du halt ohne Hosen. Jetzt lachst du wieder. Du hast recht. Wir haben hier nichts mehr zu tun. Doch. Schaumbad und Champagner genießen, wie im Film. Harry, ich glaube, ich bin glücklich. Du glaubst? Denk nicht drüber nach. Sei es einfach.